Schmerzgrenze oder Osmanen, Schüsse in den Muttermund vor Zutaten. Allein ich wurme mich im Weltlager deines Tscherno. Sag mir, wann du aufstehst, und ich sage dir, wo du umkommst. Schläfst du die halbe Stunde zwischen Ende und Expander? In wessen Bett, an wessen Mund hängt ungebrochen die Gottesgabe halbtags Harlem-Übel? Die Volkswacht, hol mir aus dem Kübel, bevor ich unter Zwang mich spüre. Sag nie, du hättest eine Chance. Seit 5 Uhr früh im Streik in Trance. Gespaltenes Ich fährt Paternoster hier im Kloster. Du Tschernobyl verliebst dich in ein Rap-Rock-Poster. Dein Skinhead will die Frau als Gau noch retten. Verbrannt bis auf die Wattejacke, in 3 Betten sind alle Astronauten, die an Blutschuld basteln. Das Erbe, Lendenschurz und Lichtzwang. Ceausescu, meine Seele! Tot wie Bastard liegst du in meinem Garten, unbefleckt. Die Händchen am Kopf und Beinchen breiter. Mein Unter-Ich hat deinen Ausweg angesägt. Trotz aller Schöße des Jahrhunderts, ich möchte traurig, hässlich sein. Es sagt sich leicht, Hirnschöpfen. In mir beklagt den Halt das Schwein. Ich bin am Ende, doch das hat nichts zu heißen. Wer zu lang lebt, verliert sich schnell. Ich mag die Augenklappe an Tom Sawyer viel lieber als allen Ostseesand in Wilhelm Tell. Afterlose Halde. Mut, Schweiß und Tränen. Trockenmilch und Päpste. Der Rest ist Seife, Sandos, Liebesakt. Das Wörtchen Aufbau kifft in Trümmerfrauen. Die Hand des Retters gilt als abgehackt. Erschlagen von dem Angebot an Tütensuppen. Es grüßt Andy Warhol nach der Ausgangssperre. Verbrüdern sich Komfort und Chaos. Du wirst schon nicht einmal mehr totgeschlagen. Seit Roxy Music bleibt der Wähler cool. Wir leiden alle. Küssenschließer, Martyrer tolerieren Magenkranke. Wir saften, rauchten und waren unglücklich. Unsere Kinder zeugten wir stets im Stehen, immer zwischen 7 und 10. So vergingen unsere Tage. Wenn etwas glaubte, wurde erschossen.
Sichen, Sichen, Susi knipsen. Ich roch an deiner Sappho-Büste, war wild auf deine Zobel-Toten, deine Gaumenspalte, die Windfangtüren deines verweinten Augapfels. Du, meine zwitschernde, gelbliche, fast emotionale. Wie schön, dass ich dich traf am Ende eines Tages. Auf dem kalten Pflaster der Straße lagen wir beieinander wie Küchenbullen, litten Pogo. Dass sie aus dem Dreck wieder auferstehen werden, halte ich zumindest für möglich, Fräulein Ingrid. Arrest als Selbstbefreiter. Du liebst es, Kinderhände aufzunageln. Die Libido als Spielzeug-Eisenbahn. Austreibst du bleichen Söhnen, nassen Schicksen. Als Herrenmensch und Großmufti im Wichsen befreist du Therapeuten. Würdenträger, Würfelbecher, Whisky pur im Jammertal, Hemmungen heilen Pornostreifen, lass dich fallen, Piasozial. Seien Sie mein Krüppel, Groupie, bodenlos Gewissen, wie kein Fass. Doch du nährst dich dem Wahnsinn, Christusmord plus Heidenspaß, Mordkommandos füttern Schwäne, Gänseblümchen träumen Zen. Nichts soll eigentlich übrig bleiben, aber wenn. Sackratters Lyrikfreak. Ich liebe Dächter, weil sie saufen, ficken und kaputt sind. Und einer konnte sprechen, ich hab's selbst gehört. Der lebt von Mongolei und Vorhaut. Wie du von Catcam, echt Regime gestört. Totaler Assi, Schnabeltassen-Inti. So siff mich, Junge, wie kein anderer Gott. Die schärfste Ratte seit Bokassa. Geiles Nein mit Frieda. Ach Frieda, was willst du denn, Locarno? Hock auf und kauf dem Adolf ein Kotelett. Im Sommer geht laut Enzignauf nach Varna. Im Winter macht es euch beim Steinbruch nett. Du bist ja immer zu früh aufgestanden. Los, hol dir Schlesiens Webstuhl vom Balkon. Dabei kam dir Marika Röck abhanden. Du wurdest älter und sie jodeln, Hohn. Nur ich bring deine No Future jetzt in Reime. Ich mag den Manierismus deines Leids. Bei Schwarzenberg wohnen wohl Stefan Heime. Vertriebene wie wir gedenken deines Kleids. Zwischen bunt und bestialisch all die toten Albanier meines Surfbretts. Zwischen bunt und bestialisch. Du eine Frau, eine dieser Männer. Sieg Heil! Ich begrüße sie am Tresen.
Sieg Heil! Ich halte sie für ein denkendes Wesen. Sieg Heil! Ich habe ihre Verse gelesen. Sieg Heil! Dein roter Mund. Wir zerstören uns, unsere Jugend feiernd. Wir halten uns wach, öffnen die Augen, werden gezählt. Wir schweigen viel zu lang. Mit 25 noch am Leben zu sein, ist eine Schande. Wir schweigen viel zu spät. Mit 30 noch ein Herz zu haben, ist ein Verbrechen. Mit der letzten Kraft einer Diva schleppe ich mich zu dir, rede über das Wahlsterben. Ich vermeide Zitate aus Let It Be. Ich vermeide es, dich anzuschauen. Ich stehe unter der Dusche und räume Masuren. Die Max-Hütte, Sundewitt, Sansibar. Du bist das Ende. Du löscht mich aus. Du lässt mich tot sein wie ein Kind. Morgen nach dem Anfall, heute nach dem Brautstoß, gestern nach der Sauna, Suff, große Hausordnung, einstürzender Neubau. Das gestörte Verhältnis einer Punkband zum Barock. Früher hätte ich dich auf den Strich geschickt. Meine Geburt war schneller. Im Führerhauptquartier suchen Schmetterlinge das Klo. Entgegen dem Wunsch, miteinander zu schlafen, einigen wir uns auf das Nichts. Liebe, sag bloß nicht, das hättest du vergessen. Sag bloß nicht, das würde sich ändern. Sag bloß nicht, dass du mehr willst. Vereinen, verzweien, abfüllen. Ich wüsste nicht, wozu. In uns stürzt das Universum, die Uni, der Blockwart. Das Meer in uns, wie Faustan und Amsel, rauscht unverdreckt. Unsere Seelen waren Wasserboiler, Thronfolterer, Tripper voll Entsagung. Wir sind ein Paar, wir sind umsonst. Wir sind Gesang und Strang, Stucker und Sein. Unbeteiligt am Ausfluss des Schaffens. Mutterbrust und Kernkraft verfälschen unseren Inzest. Die Eier sind hart, der Kaffee kalt, die Jagd beginnt um Mitternacht. Eine drahtlose Mätresse, ein rasierter Zuhälter, schlürfen vom Saft der Sippe, flüstern und schmachten, leuchten im Schlauchboot, Paarung. Wer das weiß, es steht auf jeder Verbotstafel, es gilt jedem Gott. Es ist Gesetz, du wirst es übertreten, es war vor dir, es ist nach dir. Du kannst dich nicht einmal unterwerfen. Schließ das Fenster, die Jagd beginnt um Mitternacht. Wir sind happy, Christus hat Ausgang. Er darf Druck ausüben, Fotos machen lassen von seiner Unschuld. Ein Glas Hohnsteiner austrinken. Den verfolgten Katalog. Ein seltener Spaß für den Wähler. Bleifreier Anmut. Transporte. Es ist ein Schoß verklungen, wie uns die Alten sungen. Die Untergang so wunderbar. Und Zara Leander hat bis heute keine Zuweisung. Und du empörst dich in einem Heimatfilm über die Reizwäsche auf dem Kleistposter des Comanchen. Es war bloß eine Aufbautat, ein Auftragswerk, eine Elendspause bis zum Abgang Sartre, Schopenhauer, Schlank sein.
Dein falschenloser Korridor, die Einflugschneise vor der Schachbrettmuster meiner Weltangst. Eine Müllkippe gedruckter Tränen. Wenn du mich satt hast, schlag mich tot. Für Slotty, für den Friseur, eine Punkband am Grab. Rollen unter den Tresen, der Schatten meiner Amme häkelt. Smarter schlaf ich auf deinen Lockenwicklungen. Seit du nur noch im Stehen frühstückst, seit du nur noch weiblich denkst, seit die Weihnachtsinseln dir Witwenrente zahlen, verlasse ich nicht mehr das Haus. Auch die Gnade meiner späten Geburt ändert daran nichts. Nur die Selbstschussanlagen im Flur sind vom Umtausch ausgeschlossen, die Gardinen zugezogen, das Klo mit Blick aufs Meer im trockenen Teil der Taverne burisch. Meine Asche, ein arbeitsloser Friseur aus der Zeit der Flower Power Zote, imprägnierte ein Kampflied. Alles hat ein Ende, nur die Blutschuld nicht. So hat es kommen müssen, so hat es angefangen. Die erste Liebe ein Märtyrer, die zweite ein Suchscheinwerfer, die dritte Poesie, saurer Regen, Sinn des Lebens als Taktik der verbrannten Erde. So oft wir uns festhalten, das Übermorgen ist das Vorgestern, Endlösung, Ski und Rodel gut. Sagenwelt Stalinallee, Subkultur im Kaftan des Kaiserschnitts, die Gartenlaube, Nähzirkel, 7 auf 1 Streich. In der Hammer- und Sichelmordnacht, auf dem goldenen Tablett Brinkmanns gezüchtet, Michels, das Anarchie-A auf ihrem Schweißbrenner des diskursiven Schwachsinns. Ob Zensur oder Zeitgeist, Pogrome falten sich zur Taube. Ob Ulbricht oder Uhland, du wirst zum Regime. Die Absage an eine Flaschenpost vor Ausschankschluss beweist keine Resignation. Sie tötet niemanden, der der Ahnung widersteht. Auch wenn du mich lebst, werde ich mich verlassen. Moschus wie Windeln. Du schenkst mir 2 Rumkugeln und schickst mich in die Wohnung eines deiner Freier. Ich finde 5000 Mark unter dem Abtreter, 3000 in einem Pornoschinken, 12.000 unter einem Stoß Flugblätter, ein Einreisevisum nach Ulaanbaatar zwischen Mein Kampf und Hermann Hesse. Ich stecke das Geld ein, schmiere mir ein Käsebrötchen, trinke eine Tasse Fencheltee und verlasse unerkannt das Objekt. Jetzt wirst du mich heiraten, denke ich. Jetzt darf ich mit dir sprechen, denke ich. Jetzt darf ich dich küssen, denke ich. Jetzt. Aber dazu hat keiner das Recht. Außer der Staat. Der trinkt Röntropfen. Der hat Haare auf der Brust. Der ist therapiert. Der hat den Einmarsch erlebt. Als ich dich 1987 Jahre später an einen Gartenzaun schlage, weiß ich, dass du ein Mutterkreuz unter dem Herzen trägst. Ich folge im Heim ins Reich deiner Würde. Ich bete es an wie ein Meerschwein, wie eine räudige Amsel. Küsse die Wüsten deiner Brüste. Sie erinnern mich an eine Haushaltsauflösung, an eine Hollywood-Schaukel aus der Zeit der Inquisition. Also liebe ich dich, also suche ich dich, also gebe ich dir Feuer. Ich kaufe Konfekt und Rosen, ändere die Gesinnung, leere den Mülleimer, errichte eine Barrikade, du bist im Bad.
Jedes Mal telefonierst du in der Wanne. Jedes Mal riechst du nach Moschus. Ich lese deine Briefe. Ich töte deine Zweifel. Ich zersetze deine Unschuld. Morgen könnten wir ausschlafen. Jedoch ist niemand am Leben. Viel Spaß auf der Titanic. Beischlaf, Schuhcreme oder Schießbefehl, egal. Aber sag mir nie die Wahrheit. Ich gebe dir alles dafür. Mein Herz, mein Bakunin-Flip, meine Fleischmarken. Ich halte dir einen Platz frei in der Weltgeschichte. Vielleicht zwischen Beowulf und Brechreiz. Vielleicht zwischen Ben und Bethlehem. Vielleicht in der Straßenbahn, überfüllt mit Vierjährigen, die nach Lola suchen, in der Hoffnung, ihre Mütter, ihre Väter wüssten, wer das ist. Keine Spur, keine Panzer, kein Erbarmen. Der gewachsene Teil neigt zur Spaltung, zur Mauer. Er ist taub, er ist stumm, er traut seinen Augen nicht, er ist blind. Blind wie Columbus, Gandhi als Bodyguard Yuri Gagarins, George Orwell als Lohengrin, Öko Franco, das Arschloch als elftes Gebot. Niemand in der Nähe, überall Gesetze, Muskelschwund und Marxismus, Kraftsport, Totschlag, Ausblick, Zukunft. Die Ratten schrubben das sinkende Schiff mit der Zahnbürste, mit der Klobürste, mit der Nietzsche-Büste. Am letzten den Alpen hängend, Finger im Mund um zu fragen, Axt im Haus um zu schweigen, im Käfig der Schrei, ein Hit. Nichts sein, sein nichts. Einen einzigen Tag lang glaubte ich, es gäbe mich. Dann war das vorbei. Ich fiel und lachte, ich sang, ich kaufte. Ich erinnere mich nicht. Du wurdest mein letztes Zeichen. Ich umarmte dich. Es war zu spät. Natürlich bedeute ich dir nichts. Du lebst. Was ich umbringt, lebt. Zwischen uns liegst du. Am Tisch sitzen die Eindringlinge der gerittenen und blutenden Erdbeerkonfitüre. Man streut Stechuhren. Befreiende Leere, Liebesnächte, Leichenreste. Ein Überlebender aus Marzipan. Du müsstest dir Strümpfe anziehen, um dich aufzuhängen. Du müsstest dir Kaffee kochen, um mich auszulöschen. Küss mir deinen Schoß. Ich entferne das Küchenmesser aus deiner Brust und grinse. Es ist alles nur ein Spiel. Es ist alles nur Liebe. Deportieren wir uns im Halbschlaf. Geben wir uns keine Chance. Gehen wir essen. Zurück in die Tragödie des Schließmuskels. Das Koma der Leihmutter in weichen 4 Minuten. Irgendeiner fragt immer nach Schenkeln. Oder haben sie falsch geparkt? Oder sind wir Ghetto-Brüde mit der erblindeten Handtorsten? Es könnte auch Zahnstocher regnen. Niemand ließe sich beweinen. Wäre ich wahr, ich bliebe ohne mich. Ein Feind des Bewohnbaren. Aber ich bin kein Mensch. Die Sprechzeit ist beendet. Das Verhör beginnt. Wir tragen Freak Lila. Ich hätte Zahnarzt werden sollen oder Zeuge Jehovas. Stattdessen bin ich ständig voll. Bin ich nicht voll, bin ich traurig. Bin ich nicht traurig, bin ich depressiv. Bin ich nicht depressiv, bin ich dunkel. Bin ich nicht dunkel, bin ich finster. Bin ich nicht finster, habe ich Zahnschmerzen. Ich hätte Zahnarzt werden sollen oder wenigstens Zeuge Jehovas. Candid plus Glasnost gleich C.G. Jung. Eine Leichenhalle weiter, pokern ein paar Japaner um die Pravda.
Das ist Apartheid, Völkerfreundschaft oder Kondensmilch aus Bukarest. Das heißt Geschichte. Vier-Schicht-Regime, ohne den Faustkeil einmal aus dem Mund zu nehmen. Den Exekutionen der Ebene nicht mehr zuzustimmen. Deshalb willst du auf den Strich, deshalb deine Dessous. Ein Dogma mehr, im Pogrom zur nationalen Urne. Unterwassermassagen sind der erste Schritt in Richtung Endlösung. Christa Wolf der Zweite, meinetwegen nimm auch Klavierstunden. Ich bin dem Planeten nie begegnet. Innigst das Gewehr Gottes, den es wie mich, den es wie alles nicht gibt. Also der Wirklichkeit wird Erlöser, Lagerkommandant. Nacht hat Steinzeit im U-Boot. Nach 72 Stunden Reißbein finde ich in dir die Bestarbeiterin auf Seite 229 der Neurose-Fahndung. Meine Hand zitternd wie ein maoistischer Subotnik, sucht nach deiner Adresse, wählte deine Nummer und stürzt im Frühlicht der frustrierten Antarktis. Amundsen und Scott heißen die beiden Rehpinscher, die das Haus durchsuchend Beckett studieren, Briefmarken sammeln, Geheimnisträger sind, bis zum Erscheinen einer Anthologie auf der Südseite Unterwellenbarns, deine Verräter ähnlich Gebete sprechen, Eide. Schwarzbraun ist die Haselnuss, unbewohnt Empfindung. Unsere Zellen drei Autostunden voneinander entfernt. Unsere Beziehung eher sodomitisch. Ein Rückschritt in Richtung Freiheit. Eine Droschke geschlagener Kinder sorgt für das nötige Blau. Später Kredite. Zwei bittere Kelche Kefir vorüberziehend in einem Vernehmungsprotokoll. Eine Touristengruppe Geiselnehmer. Reste unseres Wahns hängen auf der Leine wie Saphire, nach 23 Rudeln Gütertrennung, nach Mental und Mumps. Die Steinzeit stopft meine Strümpfe. Ich folge dir, bis du in einer Villa verschwindest. Ich schraube den Schalldämpfer auf. Schuld war nur der Bossa Nova.